Diese Kurzgeschichte mit Maria ist für A2 Deutschlerner. Sie wird langsam gesprochen und hat Untertitel, damit du alles gut verstehen kannst. Zuerst hörst du die Geschichte mit deutschen und englischen Untertiteln, damit du den Inhalt gut verstehst. Außerdem wiederholen wir die wichtigsten Vokabeln aus der Geschichte. Es ist Montagmittag. Maria ist auf der Arbeit und kommt aus dem Pausenraum. Als sie wieder an ihrem Schreibtisch Platz nimmt, hört sie plötzlich ein quietschendes Geräusch. Was war das? Denkt sie sich. Sie fährt langsam mit dem Stuhl zurück und schaut unter ihren Schreibtisch. Doch es ist nichts mehr zu hören. Komisch, denkt sie sich. Irgendetwas hat doch gequietscht. In dem Moment kommt Jana in den Raum. Auch Jana hat gerade ihre Pause beendet. »Hey, Maria«, sagt Jana, »was machst du da unten?« »Ach, da war gerade so ein merkwürdiges Geräusch und da wollte ich mal nachgucken, was das ist.« Jana wird neugierig. »Was für ein Geräusch war das denn?« Maria antwortet, »Es war ein komisches Quietschen.« »Das war bestimmt der Drucker«, sagt Jana, »der macht öfter merkwürdige Geräusche. Oder deine Tastatur muss mal wieder geölt werden«, scherzt sie. Beide lachen und arbeiten weiter. Doch kurze Zeit später quietscht es erneut. »Hast du es jetzt auch gehört?«, fragt Maria. »Ja«, erwidert Jana, laut und deutlich. »Und dieses Geräusch habe ich noch nie gehört.« Maria lacht. »Vielleicht ist ja eine Maus in meinem Rollcontainer.« Auch Jana lacht und sagt, »Schau doch einmal nach.« Maria öffnet alle 3 Schubladen ihres Rollcontainers. Aber nichts. Keine Maus ist zu sehen. »Wir können ja mal hinter dem Drucker schauen«, sagt Maria. »Das ist eine gute Idee«, erwidert Jana. Jana schiebt den Monitor zur Seite, um an den Drucker zu kommen. Dann verschiebt sie den Drucker, aber sieht auch dort nichts. »Wir können jetzt noch stundenlang suchen, aber ich fürchte, wir werden nichts finden«, sagt Maria. »Das denke ich auch«, antwortet Jana. »Aber irgendwie ist es doch komisch. Ich arbeite schon seit 3 Jahren hier. So etwas habe ich noch nie gehört. Wir sollten mal Jan, unserem Chef, Bescheid geben.« »Das ist eine gute Idee«, sagt Maria. »Ich rufe ihn gleich an.« Nachdem Maria ihren Chef angerufen hat, dauert es nicht lange, bis er kommt. »Hier soll also ein komisches Geräusch sein«, sagt er. »Ja«, antwortet Maria, »ein merkwürdiges Quietschen.« Da lacht Jan und sagt, »Ich mache mal das Fenster auf.« »Warum willst du das Fenster aufmachen?«, wundert sich Jana. »Weil das Quietschen von draußen kommt«, erwidert Jan. »Schau, unten auf dem Hof ist ein altes Tor. Wir wollten mal schauen, wie leicht man es öffnen kann. Es geht ganz leicht auf, aber es quietscht leider.« Maria, Jana und Jan lachen. Nun haben wir wieder 3 Dinge gelernt. Erstens, es gibt komische Geräusche. Zweitens, man weiß nicht immer, wo sie herkommen. Und drittens, aber meistens sind sie ganz harmlos. Nun wiederholen wir die wichtigsten Vokabeln aus der Geschichte. Das Geräusch. Bedeutung: etwas, das man hört. Beispiel: Ich höre ein komisches Geräusch im Büro. Quietschen. Bedeutung: ein hoher, oft unangenehmer Ton. Beispiel: Die Tür quietscht, wenn ich sie öffne. Der Schreibtisch. Bedeutung: ein Tisch zum Arbeiten. Beispiel: Mein Computer steht auf dem Schreibtisch. Der Drucker. Bedeutung: eine Maschine, die Papier bedruckt. Beispiel: Der Drucker macht heute viele Geräusche. Neugierig. Bedeutung: man möchte etwas wissen. Beispiel: Ich bin neugierig und schaue nach. Schauen. Bedeutung: sehen, ansehen. Beispiel: Ich schaue unter den Tisch.
Der Chef Schrägstrich die Chefin. Bedeutung: die Person, die die Arbeit leitet. Beispiel: Ich rufe den Chef an. Harmlos. Bedeutung: nicht gefährlich. Beispiel: Das Geräusch ist harmlos. Nun hörst du die Geschichte noch einmal mit nur deutschen Untertiteln, damit du dein Hörverstehen trainieren kannst. Es ist Montagmittag. Maria ist auf der Arbeit und kommt aus dem Pausenraum. Als sie wieder an ihrem Schreibtisch Platz nimmt, hört sie plötzlich ein quietschendes Geräusch. Was war das? Denkt sie sich. Sie fährt langsam mit dem Stuhl zurück und schaut unter ihren Schreibtisch. Doch es ist nichts mehr zu hören. Komisch, denkt sie sich. Irgendetwas hat doch gequietscht. In dem Moment kommt Jana in den Raum. Auch Jana hat gerade ihre Pause beendet. »Hey, Maria«, sagt Jana, »was machst du da unten?« »Ach, da war gerade so ein merkwürdiges Geräusch und da wollte ich mal nachgucken, was das ist.« Jana wird neugierig. »Was für ein Geräusch war das denn?« Maria antwortet, »Es war ein komisches Quietschen.« »Das war bestimmt der Drucker«, sagt Jana, »der macht öfter merkwürdige Geräusche. Oder deine Tastatur muss mal wieder geölt werden«, scherzt sie. Beide lachen und arbeiten weiter. Doch kurze Zeit später quietscht es erneut. »Hast du es jetzt auch gehört?«, fragt Maria. »Ja«, erwidert Jana, laut und deutlich. »Und dieses Geräusch habe ich noch nie gehört.« Maria lacht. »Vielleicht ist ja eine Maus in meinem Rollcontainer.« Auch Jana lacht und sagt, »Schau doch einmal nach.« Maria öffnet alle 3 Schubladen ihres Rollcontainers. Aber nichts. Keine Maus ist zu sehen. »Wir können ja mal hinter dem Drucker schauen«, sagt Maria. »Das ist eine gute Idee«, erwidert Jana. Jana schiebt den Monitor zur Seite, um an den Drucker zu kommen. Dann verschiebt sie den Drucker, aber sieht auch dort nichts. »Wir können jetzt noch stundenlang suchen, aber ich fürchte, wir werden nichts finden«, sagt Maria. »Das denke ich auch«, antwortet Jana. »Aber irgendwie ist es doch komisch. Ich arbeite schon seit 3 Jahren hier. So etwas habe ich noch nie gehört. Wir sollten mal Jan, unserem Chef, Bescheid geben.« »Das ist eine gute Idee«, sagt Maria. »Ich rufe ihn gleich an.« Nachdem Maria ihren Chef angerufen hat, dauert es nicht lange, bis er kommt. »Hier soll also ein komisches Geräusch sein«, sagt er. »Ja«, antwortet Maria, »ein merkwürdiges Quietschen.« Da lacht Jan und sagt, »Ich mache mal das Fenster auf.« »Warum willst du das Fenster aufmachen?«, wundert sich Jana. »Weil das Quietschen von draußen kommt«, erwidert Jan. »Schau, unten auf dem Hof ist ein altes Tor. Wir wollten mal schauen, wie leicht man es öffnen kann. Es geht ganz leicht auf, aber es quietscht leider.« Maria, Jana und Jan lachen. Nun haben wir wieder 3 Dinge gelernt. Erstens, es gibt komische Geräusche. Zweitens, man weiß nicht immer, wo sie herkommen. Und drittens, aber meistens sind sie ganz harmlos. Jetzt hörst du die Geschichte ganz ohne Untertitel, damit du prüfen kannst, wie viel du schon verstehst. Und es gibt ein kleines Quiz, damit du dein Verständnis testen kannst. Es ist Montagmittag. Maria ist auf der Arbeit und kommt aus dem Pausenraum. Als sie wieder an ihrem Schreibtisch Platz nimmt, hört sie plötzlich ein quietschendes Geräusch. Was war das? Denkt sie sich. Sie fährt langsam mit dem Stuhl zurück und schaut unter ihren Schreibtisch. Doch es ist nichts mehr zu hören. Komisch, denkt sie sich. Irgendetwas hat doch gequietscht. In dem Moment kommt Jana in den Raum. Auch Jana hat gerade ihre Pause beendet. »Hey, Maria«, sagt Jana, »was machst du da unten?« »Ach, da war gerade so ein merkwürdiges Geräusch und da wollte ich mal nachgucken, was das ist.« Jana wird neugierig. »Was für ein Geräusch war das denn?«
Maria antwortet, es war ein komisches Quietschen. Das war bestimmt der Drucker, sagt Jana. Der macht öfter merkwürdige Geräusche. Oder deine Tastatur muss mal wieder geölt werden, scherzt sie. Beide lachen und arbeiten weiter. Doch kurze Zeit später quietscht es erneut. Hast du es jetzt auch gehört? Fragt Maria. Ja, erwidert Jana, laut und deutlich. Und dieses Geräusch habe ich noch nie gehört. Maria lacht. Vielleicht ist ja eine Maus in meinem Rollcontainer. Auch Jana lacht und sagt, schau doch einmal nach. Maria öffnet alle 3 Schubladen ihres Rollcontainers. Aber nichts. Keine Maus ist zu sehen. Wir können ja mal hinter dem Drucker schauen, sagt Maria. Das ist eine gute Idee, erwidert Jana. Jana schiebt den Monitor zur Seite, um an den Drucker zu kommen. Dann verschiebt sie den Drucker, aber sieht auch dort nichts. Wir können jetzt noch stundenlang suchen, aber ich fürchte, wir werden nichts finden, sagt Maria. Das denke ich auch, antwortet Jana. Aber irgendwie ist es doch komisch. Ich arbeite schon seit 3 Jahren hier. So etwas habe ich noch nie gehört. Wir sollten mal Jan, unserem Chef, Bescheid geben. Das ist eine gute Idee, sagt Maria. Ich rufe ihn gleich an. Nachdem Maria ihren Chef angerufen hat, dauert es nicht lange, bis er kommt. Hier soll also ein komisches Geräusch sein, sagt er. Ja, antwortet Maria, ein merkwürdiges Quietschen. Da lacht Jan und sagt, ich mache mal das Fenster auf. Warum willst du das Fenster aufmachen? Wundert sich Jana. Weil das Quietschen von draußen kommt, erwidert Jan. Schau, unten auf dem Hof ist ein altes Tor. Wir wollten mal schauen, wie leicht man es öffnen kann. Es geht ganz leicht auf, aber es quietscht leider. Maria, Jana und Jan lachen. Nun haben wir wieder 3 Dinge gelernt. Erstens, es gibt komische Geräusche. Zweitens, man weiß nicht immer, wo sie herkommen. Und drittens, aber meistens sind sie ganz harmlos. Jetzt gibt es noch ein kleines Quiz. Schreibe die Antworten in die Kommentare. Erste Frage. An welchem Wochentag spielt die Geschichte? A. Montag, B. Dienstag, C. Freitag. Zweite Frage. Wie heißt Marias Kollegin? A. Tanja, B. Sandra, C. Jana. Dritte Frage. Woher kam das Quietschen? A. Aus dem Drucker, B. Von der Tastatur, C. Vom alten Tor im Hof.